Dich mögen? Bitte, Rapunzel, das ist doch völlig verrückt. Deshalb müssen wir schnell wieder zurück. Diese ausgedachte Romanze von dir beweist mir, dass du viel zu naiv bist für all das hier. Wieso sollte er dich mögen? Also wirklich? Dein Verhältnis ist wohl sehr töricht. Sei kein Dummi, komm mit Mami. Nee, Mutter. Nein? Oh, also so sieht es aus. Rapunzel weiß mehr, das hättest du wohl gern, mein naives kleines Kind. Rapunzel weiß mehr, wo hat sie das nur her? Vielleicht macht ja Liebe blind. Ha! Deshalb ist er hier, carry da in dir. Ich will nur dein bestes Kind. Wird er es finden, wird er schnell verschwinden. Er wird schneller sein, als der Win. Aber nein, du weißt mehr. Du vertaufst den Schammeher. Lügt er, komm nicht weinen, zu mir her. Ich sage es nicht aus blinder Wut. Mutter, mein Gut. Wut! Fynn! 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 Fynn!